Und zwar habe ich von der Samsung der neue 49 Zoll Curved Gaming Monitor CRG 90 zum Testen. What the fuck? Zurückgegeben. Hey Samsung, Top 10 Erich da. Wo bleibt denn Top 10 Erich im Bildschirm? Ihr wisst ganz genau, dass Top 10 Erich euer Top 10 Review macht. Denn die Top 10 Backend hat schon mehr Bildschirm getestet als... Hallo? Hallo? Also Samsung hat den Top 10 Erich durch den LKW-Fahrer seines Vertrauens den Bildschirm Samsung Curved CRG 90 zugeschickt. Und der Top 10 Erich möchte euch natürlich ein Top 10 Review zu dem Produkt liefern. Review Time! Yeah! Review. Darum lass uns zuerst mal das Aussehen bewerten. Ein wunderschöner, feiner Plastikrahmen gefällt am Top 10 Erich. Und die Kurve von dem Bildschirm. Ui! Einfach sexy. Der Ständer. Bleib mal weg mit dem billigen 1000 Franken Apple Aluminiumklotz. Samsung ist der Standard, was richtige Ständer anbelangt. Mehr muss der Top 10 Erich, glaub, zu dem Ständer nicht sagen. Ausser Top 10. Und Bedienknöpfe. So einfach erreichbar und bedienbar. Top 10 Design. Aber kommen wir jetzt zu den Specs von dem Top 10 Bildschirm Samsung Curved CRG 90. Der Bildschirm zeigt Pixel an. Habt ihr schon mal einen Bildschirm gehabt, der Pixel darstellt? Ich glaub nicht. Und der Bildschirm Samsung Curved CRG 90 wird mit der neuesten Technologie betrieben, nämlich Strom. Und jetzt möchte Top 10 Erich euch ein Feature zeigen, das diesen anderen Streamer anscheinend eindeutig entgangen ist. Ich mein, wer braucht eine VR-Brille, wenn er einfach den Bildschirm 360 Grad um seinen Kopf verbeugen kann? Aber was der Bildschirm wirklich Top 10 macht, ist, dass er, egal wo er hergeht, den Bildschirm einfach kurzerhand zusammenfalten könnt, genau wie das Handy Samsung Fold, und mitnehmen könnt. LAN Party approved. By the way, was kostet das Teil eigentlich? 1600 Stutz! Geiler Preis! Gut, dass der Top 10 Erich den gesponsert bekommen hat. Top 10 Erich bedankt sich bei Samsung für den Hammer-Bildschirm. Top 10 Review nur beim zukünftigen Präsident Top 10 Erich. Und nie vergessen: Ablecken, aufziehen. Wow!